Geräusche, die dein Hund liebt. Nummer 1. Nummer 2. Das Rascheln der Leckerli-Tüte oder Geräusche in der Küche lösen echte Freude aus, auch wenn es nur Konditionierung ist. Nummer 3. Sanfte klassische Klaviermusik in langsamem Tempo reduziert nachweislich Angst und bringt Hunde zur Ruhe. Nummer 4. Das Lachen und Gurren eines Babys klingt für Hunde wie eine freundliche, hohe Stimme und macht die meisten neugierig und entspannt. Nummer 5. Eine Klingel, die er mit etwas Positivem verbindet, wie dem Spaziergang oder dem Futter, löst sofortige Aufregung und Freude aus. Nummer 6. Naturgeräusche wie fließendes Wasser, Vogelgesang und raschelnde Blätter signalisieren seinem Gehirn: Hier bin ich sicher.